So, jetzt gehen wir ein bisschen ins Thema Scream 7 rein. Und ich bin großer Scream-Fan und Anfang nächsten Jahres, glaube ich, soll ja der neue Teil rauskommen. Und scheinbar gibt es da irgendwelche Neuigkeiten et cetera. Und das will ich mir mal grad mal den neuesten Stand holen. Wir schauen erstmal hier von Kinocheck Aufregung um Scream 7. Da geht es darum, dass die beiden Hauptpersonen, also Jenna Ortega und die andere, die Hauptperson, irgendwie nicht mehr mitmachen wollen oder so. Und ja, wie gesagt, wir schauen uns das mal an, was da so abgeht. Let's go. Zeit für eine neue Runde Scream. Eigentlich ist die Slasher-Reihe rund um Ghostface so beliebt wie nie und weiß nach wie vor auch an der Kinokasse zu überzeugen. Die Produktion von Teil 7 war bisher aber buchstäblich der wahre Horror. Stars gingen verloren, wilde Kontroversen und Neuausrichtungen waren an der Tagesordnung und der Starttermin wurde mehrfach verschoben. Nun stellt sich die Frage, kommt Scream Das sind auf jeden Fall schon mal keine guten Zeichen, wenn da so viel Knatsch gibt. Also ich bin etwas skeptisch leider. 7 wieder auf Kurs? Die ganze Geschichte jetzt in unserem neuen Kinocheck Original. Die Vorproduktion von Scream 7 begann mit einem Paukenschlag, der die gesamte Dynamik des Projekts veränderte. Hauptdarstellerin Melissa Barrera wurde von der Produktion Melissa Barrera heißt gefeuert. sie. Hintergrund waren öffentliche Äußerungen von ihr, die das verantwortliche Studio als antisemitisch bezeichnete. Die Produktionsfirma Spyglass Media bezog Stellung und erklärte, dass sie eine Null-Toleranz-Politik gegenüber Antisemitismus und Hassreden verfolge. Diese Bewertung von Barreras Äußerungen sorgte für wilde Diskussionen und wurde nicht unbedingt von allen Seiten geteilt. So oder so stand fest, die Schauspielerin würde bei Scream 7 nicht mehr dabei sein und die Produktion hatte ihren ersten Skandal. Halt voll bitter, weil sie halt voll im Mittelpunkt stand und in den letzten beiden Teilen hat man richtig gemerkt, wie um sie rum was aufgebaut wurde. Und wenn sie wegfällt, dann kannst du eigentlich schon fast vergessen. Doch damit nicht genug. Kurz nach Barreras Entlassung gab auch Superstar Jenna Ortega ihren Ausstieg aus Scream 7 bekannt. Begründet wurde dies mit Terminkonflikten aufgrund der Dreharbeiten zur zweiten Staffel von Wednesday. Es wurde jedoch auch berichtet, dass Ortega eine höhere Gage gefordert habe, die Spyglass Entertainment nicht Ja, zu Recht, sie ist halt währenddessen voll der Star geworden, ne? Also ist schon klar, dass sie da mehr verlangt. bereit war zu zahlen. Manche sahen aufgrund der zeitlichen Nähe auch einen Zusammenhang zur Behandlung ihrer Kollegin Melissa Barrera. Mhm. Und als wäre das War wirklich auffällig. Irgendwie, das war mit der Barrera war das und irgendwie 2, 3 Wochen später ging es dann um Jenna Ortega. Das war sehr, sehr zeitlich beieinander. noch nicht genug, warf dann auch noch Regisseur Christopher Landon das Handtuch. Er äußerte sich auf X über seine Entscheidung und bezeichnete das Projekt als Traumjob, der zum Albtraum wurde. Landons Ausstieg wurde als Reaktion auf die zuvor erwähnten Abgänge der beiden Hauptdarstellerinnen interpretiert. Die Zukunft von Scream 7 schien erst einmal ungewiss. Nach den zahlreichen Rückschlägen gab es jedoch einen Hoffnungsschimmer für das Franchise. Die Rückkehr von Neve Campbell in ihrer Rolle als Sidney Prescott. Campbell verkündete diese persönlich auf Untitled Scream 7, written by Guy Busick. Sorry, by dem von meinem Guy Busick. Instagram und drückte ihre Begeisterung für die Rolle aus. Tatsächlich soll Sidney Prescott Ey, ich bin da mal irgendwie zwiespältig. Einerseits gehört Sydney und Neil und wie sie nicht alle heißen zu Scream, aber andererseits wäre es auch mal geil, wenn man sich davon löst und nicht immer nur über Nostalgie geht, sondern wirklich was Neues etabliert. Also irgendwie ein schmaler Grat. Ich weiß aber auch nicht, was da besser ist. diesmal sogar wieder im Zentrum der Handlung stehen. Doch Campbell ist nicht die einzige, die in das Franchise zurückkehrt. Auch Scream-Urgestein Courtney Cox wird wieder in ihrer Rolle als Gail Weathers zu sehen sein. Die scharfsinnige Reporterin ist seit dem ersten Film aus dem Jahr 1996 ein fester Bestandteil der Reihe. Im September 2024 hatte sich Cox in einem Interview noch zurückhaltend geäußert, nun scheint aber alles in Sack und Tüten zu sein. Nach all den Schwierigkeiten stellt sich die Frage, wie es denn nun inhaltlich mit Scream 7 weitergehen soll. Vor der Rückkehr von Campbell und Cox gab es sogar Gerüchte über ein mögliches Reboot und einen Stimmt, er ist ja auch, oder hieß dann lange, dass er zurückkehren will, oder dass er im Cast steht. Und das wird auch lange spekuliert, dass, scheiße, wie hieß der zweite Killer aus dem ersten? Stu? Nee, doch Stu, dass er noch leben soll und zurückkehren soll oder so. Also ganz verrückte Sachen hat man da gehört. Neuausrichtung der Reihe. Allerdings scheint es jetzt so, dass Scream 7 Genau, eine ja. Rückkehr zu den Wurzeln anstrebt, mit Fokus auf Sidney Prescott und ihre Familie. Genauere Details sind aber noch unter Verschluss.
Nach dem Weggang von Regisseur Christopher Landon wird die Regie des 7. Films inzwischen vom ursprünglichen Autor des Franchise, Kevin Williamson, übernommen. In einem emotionalen Post auf Instagram drückte Williamson seine Überwältigung über die Möglichkeit aus, die Scream-Reihe weiterzuführen. Okay, das ist wiederum ein gutes Zeichen, finde ich, weil er hat die Serie ja mit geprägt. Für das Drehbuch des neuen Films sind Guy Busick und James Vanderbilt verantwortlich, die bereits an Scream 5 und Scream 6 beteiligt waren. Wir können uns also wieder auf eine ordentliche Portion Klingt nach einer guten Mischung aus Neuem und Altem irgendwie, ne? Also es könnte funktionieren. Wobei ich bin halt skeptisch, weil ich weiß nicht, was der neue Teil erzählen soll. Welche neuen Sachen soll man erfahren, die einen Mehrwert bringen? Natürlich neue Kill-Szenen. Ist immer cool, aber so inhaltlich, was soll denn jetzt in der Story noch passieren? Was soll mit Sydney passieren? So, keine Ahnung. Braucht man einen nächsten Teil, ist die Frage. Stand jetzt würde ich sagen, nein. Kann sein, dass ich den dann schaue, wenn es den mal geben wird und ich sage, wow, geil. Das habe ich nicht erwartet, das ist ein Mehrwert. Aber jetzt irgendwie sehe ich da keinen. Gewalt, Meta-Humor und clevere Wendungen freuen. Neben Neve Campbell und Courtney Cox werden sich auch eine Reihe weiterer Stars dem Cast anschließen. Besonderes Augenmerk erhält hier vermutlich Isabel May, welche die Tochter von Sidney Prescott darstellen soll. Scream-Veteran Mason Gooding kehrt auch für Teil 7 zurück, während Madame Web-Darstellerin Celeste O'Connor und Asa German ihr Debüt in der Reihe feiern. Letzteren kennt man zum Beispiel aus der Amazon-Serie Gen V. Außerdem wurde vor kurzem verkündet, dass auch Community-Darsteller Joel McHale als Sydneys Ehemann Mark dabei sein wird. Scream 5 erschien 2022 im Kino, Scream 6 folgte bereits 2023 und auch Teil 7 zielte ursprünglich auf einen schnellen Release noch im Jahr 2024. Die Produktion wurde damals angekündigt, da war der Vorgänger noch nicht einmal aus den Kinos verschwunden. Stimmt, die wollten, glaube ich, back-to-back den nächsten Teil drehen, ne? So war das irgendwie. Nach all dem Problem verzögerte sich der Start jedoch nun um ganze 2 Jahre. Ja, moin. Scream 7 wird jetzt voraussichtlich am 27. Februar 2026 auf der großen Leinwand erscheinen. Aber ich meine, irgendwie war das nicht im Sommer oder im Frühjahr, wo dann verkündet wurde, dass der Dreh begonnen hat. Also könnte sich theoretisch ausgehen. Wir drücken die Daumen, dass von nun an alles glatt geht. Okay, gut. Und jetzt gehen wir zu einem neuen Video. Ist zwar Englisch, aber ja, das kriegen wir schon hin, glaube ich. Machen wir Untertitel an. Details zum Scream 7 Trailer enthüllt. Ich habe geschaut, es gibt noch keinen offiziellen Trailer. Da bin ich weiß ehrlicherweise nicht, worum es hier geht, aber wir werden vielleicht neue Infos hören, weil das ist ein relativ neues Video. Und deshalb schauen wir uns das mal an. We are now less than 6 months away from the release of Scream 7. And for a lot of films out there, once you hit that less than 6-month mark, marketing is beginning to slowly ramp up. And it's how your boy was able to get some information on what we Und weil ich glaube, ich habe auf der Instagram-Seite von Scream habe ich irgendwie verschiedene Posts. Aber das war alle Anfang des Jahres und dann kam nichts mehr irgendwie. Also irgendwie hat es sich angefühlt, als geht jetzt los, aber dann hat man nichts mehr gehört. could possibly see for the first Scream 7 trailer. So that's exactly what I'll be doing here for you guys, is I'll be telling you what I heard about what's going to be happening in the Scream 7 trailer, mainly just sticking to that. And just like I've done with Scream 5 and Scream 6, I have no interest in completely ruining a Scream movie. That has been my policy since we've talked about 5 Cream, aka Scream 5, Scream 6, and it'll still be it with Scream 7. If I today found out who the killers were in this movie, not making a video, not talking about it. Because even with all the controversies and things that Das also generell so Leute, die vorher Films leaken und so, das ist so dumm. Warum sollte man das machen? Wartet doch einfach den Film ab und genießt es dann. Ich finde das immer voll dumm. I've hated that have happened with the Scream fandom lately, I would not want to pull a Richie and become a toxic fan. So I am only going to be discussing stuff Cleanes Studio. Die mit Ghostface-Puppen und so. Die so ein geiles Sofa, richtig geiles Ding. Geiles T-Shirt auch. that I heard is going to be in the trailer and will be marketed in common knowledge because this is what they've decided to show the audience and the public as part of the marketing. Now, again, though, if you want to be completely surprised by what will happen in the Scream 7 trailer, maybe don't watch this video. But okay, kicking things off at the beginning of this trailer, from what I'm being told, it's going to open Von wem wurde der das getold? Also, warum hatte der Insider-Infos? with what is essentially also going to be the opening scene for Scream 7. We're going to be following a couple played by Michelle Randolph and Jimmy Tatro that have already Warum ist die erste Person, die stirbt, immer so eine hübsche blonde Frau? In jedem Teil.
been announced and confirmed in the cast who have rented out Okay, ich nehme es zurück. Im zweiten Teil sind es zwei ein dunkelhäutiges Pärchen, aber erzähl. an Sind immer schöne Leute. Airbnb for the weekend, but this isn't just any Airbnb. This is Stu Macher's house. Okay, also man weiß jetzt schon, der Film wird viel mit Nostalgie und Legacy spielen. Weil wenn es schon in Stu Markes Haus anfängt, dann weiß man ja, es wird nichts Freshes Neues sein, sondern man wird sich sehr, sehr viel mit den alten Serien auseinandersetzen. Und wie gesagt, das habe ich eben gesagt, ich finde es einerseits gut, andererseits auch schade. Apparently, it's been turned into an attraction, and that anybody out there can just Passt aber, finde ich, innerhalb der Scream-Serie sehr gut, weil da geht es ja oft darum, wie sich um die Filme oder zumindest um die Stab-Filme sich ein Kult bildet. Und natürlich, wenn diese Ereignisse quasi in Real Life spielen würden, würde man wahrscheinlich auch ein Airbnb draus machen und das voll ausschlachten. Also, ja, kann ich gut nachvollziehen. rent and spend a weekend in that house, and even inside of it there's said to be decorations and props. I'm assuming referencing the Stab movies, but maybe they're also referencing the real life murders, although I think that'd be very sick. Is there an Airbnb out there that actually does that, where you can stay in like Jeffrey Dahmer's old apartment and look at his stuff? That'd be crazy if that exists out there. And this is one of those scenes I was telling you that is actually leaked online. If you do want to find out more and how this scene actually ends, someone has already leaked it. I'm not going to be talking about Wie that geht part of das, it. Mann? But from what is shown in the trailer, apparently they just go into the house, are excited to spend a little weekend here. They come across a ghost face mannequin or possibly an animatronic. It scares one of them, thinking it's real, but then of course it's obviously not. Kind of like what I got here. That's genuinely Oder a ich fear will auch so eine Figur haben. Das ist so geil, aber ich glaube, man wird sich so erschrecken nachts, so im Halbschlaf, wenn man das sieht. I have every time I walk into my studio. Ernst. Somebody's in that suit and I'm about to die. Not today. But then, of course, a real Ghostface shows up, starts attacking them, and then it ends from there. So pausing there for a second and just going on to my fan speculation, I think that's an interesting opening. Usually these Scream openings have been really built up and hyped up. We expect something kind of mind-blowing, different, or inventive. From the sounds of it, it doesn't look like they're going the route of hiring like big celebrity actors like Drew Barrymore or going with a giant shocking twist. I do think it's interesting to bring the Stew House as the opening. To me, I'm more interested on why the movie opens in this house in Woodsboro and what's seemingly a random couple that maybe isn't going to be connected. Who knows? I have no context Ja, about natürlich, also irgendwie werden die schon connected sein. Das war ja jetzt eher immer so. the actual movie, so maybe this couple is friends with Sidney Prescott, although don't know why they would do that if they're friends with Sidney. I think they would be kind of offended by this house. And based on things that we know about this movie, it's mainly going to take place in a town named Pine Grove, not Woodsboro. Okay, So das also wundert mich. interesting that they start there. I'm curious how that's going to end up connecting and why Ghostface starts in Woodsboro but then ends up in Pine Grove with Sidney. From there, the trailer cuts to, of course, Sidney Prescott and the life she's currently living. We get to meet her daughter, played by Isabel May, who's named Das finde ich spannend, dass man die Tochter von Sydney in den Mittelpunkt holt. Das habe ich mich nämlich bei dem, wo war das, wo die da war? Im 5., glaube ich. Eben die Szene, wo Sydney mit den Kindern spazieren geht. Da dachte ich mir, als ob die Familie von Sydney nicht irgendwann in den Film kommen wird und von Relevanz sein wird. Weil Ghostface ist ja naheliegend, dass Ghostface versucht, vielleicht über die Familie von Sydney rauszulocken oder wie auch immer. Also, das liegt, denke ich mal, nahe. Tatum, and that's of course paying homage to her best friend Tatum, that was also the sister of Dewey. I actually think that is nice of Sydney to name her daughter after her dead friend. We That's also echt meet süß. Tatum's friend group that consists of McKenna Grace and Celeste O'Connor. I'm Ja, wahrscheinlich ist eine davon die Killerin, oder? Also das kann man ja jetzt schon spoilern. Also ich habe keine Ahnung, aber ich denke es mir. Weil sie, keine Ahnung, den Fame abgreifen will oder irgendein Werk beenden will oder manipuliert wurde oder so. Also ich glaube, eine oder alle oder mehrere davon könnten Killer sein. told there's a big focus on Sidney Prescott being a mother and her family life. I'm still so shocked they ended up choosing Joel Das war doch schon mal in Teil 4, aber das ist auch voll das Thema, die Familie. McHale to be the husband for Sidney Prescott. But whatever, getting past that, everything seems nice and well until Sidney Prescott gets a phone call. It's, of course, none other than Ghostface taunting Okay. and messing with her. And kind of like in Scream 2, Sidney believes it's just a prank call, it's someone messing with her. Prank calls are a criminal offense prosecuted under Penal Code 653M. She's probably had to deal with calls similar to this
all her life that didn't end up actually being real ghost faces. But this ghost face really wants to prove to Sydney he's legit, he's real, and he decides to FaceTime Sydney Prescott. This is supposed to be the big jaw-dropping Okay, das ist schon lustig. FaceTime-Gespräch mit Ghostface. Das würde ich voll fühlen. part of the trailer that I'm not surprised they're doing. Ghostface is there on FaceTime. He unmasks himself, and it turns out to be Matthew Lillard, aka Als ob! Warum spoilert ihr das? Stu Macher. Oh yeah, baby, I knew it. I knew from the Das wäre aber voll, also Millionen% scheiße, das schon im Trailer zu zeigen. Als ob die das machen. Da braucht ihr den Film doch gar nicht mehr schauen. second that they officially announced Matthew Lillard would be returning for Scream 7. Well, that means he's going to be part of the marketing. That's going to be the thing that hopefully outweighs the controversy and all the bad rap that Scream 7 has been happening. And it does feel like such a cheap, easy nostalgia trick, because I have been begging for Matthew Lillard Stu to come back into this franchise somehow, some way. I was a believer he was always alive, but to finally get my wish, all because they're trying. Ich finde das irgendwie nicht so geil. Wenn er tatsächlich noch lebt. Alter, warum hat er denn nicht viel früher was gemacht? Warum hat er jetzt, keine Ahnung, was 20 Jahre gewartet, um zu nehmen? Also, das ist irgendwie, wirkt irgendwie inszeniert. Finde ich nicht so geil. So hard to make you forget about the controversy. It stings. It's like a monkey paw wish. I got what I want. Was irgendwie geil wäre, wenn Stu, nehmen wir mal an, er lebt noch und er hat irgendwie im Hintergrund die Fäden in allen Teilen gezogen. Also er hat irgendwie alle oder einige oder die neueren Killer irgendwie im Hintergrund finanziert oder motiviert oder sonst wie dazu getrieben, die Morde zu machen. Das wäre irgendwie geil. Also quasi der Boss Ghostface sozusagen immer Stu war oder Billy oder beide zusammen oder so. Das wäre eigentlich geil. But not in the right context. This is also where I'm being told Matthew Lillard narrates the rest of the trailer from here. So not a lot of Roger L. Jackson as the voice of Ghostface talking to das ist Sydney. schade. It's instead Matthew Lillard as Stu just taunting the heck out of Sydney. And again, under different circumstances, man, I would be eating that up. Just, oh my God, Stu's finally back. Now, I know what some of you might be thinking, because even the person who told me this information, they're not a geek who has been online reading all the rumors and reports like we have. They were so shocked and blown away by that reveal in the trailer. They didn't know it was happening. And some of you out there might now be thinking, why would they spoil that? Why would they Ja, show ernst. Stu already unmasked and everything? Ja. There's been tons of confirmations of returning Ghostface characters. Even Roman, played by Scott Foley, officially returning for this movie. It seemed pretty clear what they were going. Ja, oder sie machen so eine mäßig Flashback-Szene, wo alle oder viele oder die meisten Ghostface irgendwie die Maske abziehen, dass man so eine Collage hat oder so. Das könnte ja sein. Und dann wäre es vom Trailer eigentlich cool, weil man denkt durch den Trailer, ja, Stu ist zurück, aber dabei ist es nur eine Flashback-Szene. Kann sein, dass Scream das so dreht, würde eigentlich auch zu der Meta-Ebene von Scream passen. Das könnte ich mir sonst vorstellen. Das wär dann wiederum cool. Aber wenn wirklich der Mörder-Reveal im Trailer ist, das wäre ultra kacke. To do. It's not Oh, das that macht nicht safe Stu nicht. or Roman or any other Ghostface that might show up in this movie is actually alive and trying to haunt Sydney. It's that whoever Ghostface actually is most likely using AI or deepfake technology to pretend to be Das dead kann auch sein. Ghostface. Now that's my speculation. Weil Scream versucht ja auch immer sehr aktuell zu sein. Und AI ist hier so voll das aktuelle Thema. Ich glaube, das könnte auch sein. Das würde auch Sinn machen. The trailer itself doesn't confirm that fan theory, but I'm assuming that's what they're doing. As much as the last Scream movies have been teasing maybe Stu's still alive out there, TV that killed Stu Macher. If you believe he's dead. I think the movie will make it clear he's still dead, and whoever Ghostface is probably using some sort of advanced tech just to really mess with Sydney. Still, though, it was the perfect excuse to bring back Matthew Lillard and use him for all Das your stimmt. marketing. Das to könnte die sell Lösung tickets. sein. From there, the trailer starts to paint a picture of almost Bruder, das habe ich noch nie an Scream 4 verstanden. Warum sieht der Film so fucking blurry aus? Der Film sieht ja nicht kacke aus, aber die Farbgestaltung ist so komisch. Warum ist das so? two
movies happening at the same time. One where we get to focus on Sydney's daughter Tatum and her group of friends trying to solve this mystery of who Ghostface is, while then Sydney and Gale team up digging into their past, trying to figure out who Ghostface is. That's really the interesting part for me. Mainly, I think the Sydney and Gale part of it, because I kind of like the idea of them going, all right, Ghostface is back. If history has shown anything, it's usually someone from our past. So let's pull out that Rolodex and start looking at who could possibly be haunting us and for what reason. I really like the idea of Gale and Sydney working together, uncovering the mystery. I feel like the mystery aspect has been the thing kind of lacking. Genau, das ist ein guter Punkt. Da müssen sie wieder zurückkommen, weil eigentlich ist ein Scream-Film ja ein Whodunit. Also man will rausfinden, wer ist jetzt Ghostface. Und das haben die irgendwie in den letzten 2, 3 Filmen voll aus den Augen verloren. Das war nicht mehr so relevant. Aber ich finde, das ist ja gerade das Geile an den Filmen. In the last 2 Scream movies, although I really like those films a lot, I felt like they just didn't have that Wes Craven charm of like really making you guess, maybe it's that person, maybe it's this person, oh, maybe it's that. And from what I'm told, there are really 2 interesting shots in the trailer of Sydney and Gale. One of Sydney actually appearing on the Gale talk show. Endlich hat's Gale geschafft. Finally does an interview in public with Gale and just kind of talk about her life being tormented by different ghost faces. That I think is kind of surprising because it feels like Sydney's usually opposed to doing that kind of stuff, but with how close maybe she's gotten with Gale and trusting her, it seems like she's okay with doing that now. But the one I really want to know about when this trailer comes out is there's a shot of Sydney and Gale going to an asylum to investigate a suspect or a lead that could be Ghostface. Okay. Oh, but I kind of see what they're doing there. Sydney and Gale going to an insane asylum to find out who Ghostface is. Like, just looking from the trailer, I'm going to think, oh, Stu is alive. And he's been in an asylum hidden das away könnte all sein. these years. And now he's come out to get his revenge. I totally see the movie doing that kind of angle and leading the audience that way. But I don't think that'll actually end up being the answer. But it is interesting to think that whoever is pulling the strings comes from an insane asylum. Like, that is gonna be for a fun Ghostface. But again, that's just speculation from a trailer I haven't even seen. Other really cool shots and sequences that are gonna be shown in the trailer that are of quick flashes of action scenes with Ghostface. It looks like there's gonna be a couple of callback scenes because it looks like there's a Ghostface attack that happens in a high school theater auditorium. There's supposedly another callback to Scream 4, specifically the phone call with Kirby. Some of you might really remember that scene where it feels like Ghostface is in the room, Boah, richtig geile Kirby Szene. and Jill, only to find out Ich finde, aus Scream 4 bleibt die auch noch am meisten im Kopf irgendwie. Die fand ich richtig geil, die Szene. Ghostface is across the street in someone else's bedroom. It looks like we're gonna get a similar sequence to that with Tatum and her friends shown in the trailer. But probably the coolest, most intriguing shot is there's supposedly a sequence where Sydney Prescott is looking at cameras and footage of her house, and she is having to guide her own daughter to shoot at a ghost face she can't see. Now, they were kind of vague when they described that, so I think that could mean anything. To me, I picture then Sydney in a separate location, maybe looking at her Ring camera on her phone, and Tatum and Ghostface are at the house, and Sydney is there probably on speakerphone saying, Tatum, to your right, to your left, shoot there. Maybe Ghostface cut off all the lights, and I guess through night mode, Sydney can clearly see Ghostface trying to Oh, get das wäre her. eine geile and Atmosphäre Tatum in der can't Szene. because she can't see in the dark, but he's holding a gun and trying to aim at Ghostface. Like, okay, that seems like a pretty cool sequence. That could be kind of suspenseful. We also know that the Meeks twins are officially returning for this movie, Chad and Mindy. Although we don't know Das how ist much gut. Ich screen finde, time or die fand ich, die haben richtig geilen, frischen Wind in die Filmserie gebracht. Vor allem die hier so als den Ersatz von, boah, wie heißt der nochmal aus dem Filmladen? Ihr wisst wen ich meine, der Crush von Sydney. Also, die fand ich richtig gute Ergänzung. or what their inclusion in the film will actually be, they will be shown in Billy small Loomis. sequences in the Also Billy trailer, Loomis? but Nee. not a whole lot. It was to the point that they didn't even tell me what they were doing in the trailer. They're just like, oh, they showed up. I couldn't tell you what they were doing. I know fans have theorized that maybe the twins are working for Gale at the news station in some sort of internship. That's the part I'm curious about, how they integrate them into the story, and if we could get any Sam or Tara updates, because I'd like to know that they're doing well in this universe. But the last big thing that my source lets me in on is that Ghostface does make it clear in the trailer he's not after Sydney. He's after
Tatum. And again, I think that's interesting and kind of a curveball because this whole Ghostface is using past killers, at least we assume, of like Stu, Roman, maybe other Ghostfaces to taunt Sydney, but his actual target is going after Tatum. In fact, the way they phrase it is that Stu is basically trying to kill Tatum again, the same way Stu was trying to kill Tatum in Scream 1. I kind of dig that full circle thing they're going for right there. So Ja, kind of, ich weiß nicht. Weil warum die jetzt einfach random die Tochter von Sydney im Fokus sein soll, wenn die ganzen anderen Teile immer Sydney im Fokus war, weiß ich nicht. all in all, look, I'm 50-50. There are definitely things in this trailer that sound very exciting, and I'm just reading off what somebody else watched. It's going to be completely different when I actually see this trailer for myself, but there are parts of this trailer that are making me fear what I thought would happen with this movie, that it would super lean in to the nostalgic, the callbacks, the cheap, easy grabs, and I just don't want that to be Scream. It's supposed to be an inventive franchise. It's not fan service the movie, you know? So, hey, we'll see when it comes out. I have no idea when the trailer's dropping, but I'm assuming if people have now watched some of it, it's pretty close to being released. Definitely will do a breakdown when the actual trailer comes and see what actually was true, or if I just need to give up the scooping game. Sources just trying to embarrass me. Let me know your theories and thoughts on this Scream 7. Ja, sehr geile Videos. Jetzt haben wir uns ungefähr einen Stand oder einen Überblick geschaffen, wo Scream 7 steht. Ich hoffe echt, dass er Anfang nächstes Jahres rauskommt und wir bald mal den Trailer bekommen. Bin auf jeden Fall sehr gehypt. Bin zwar ja ein bisschen skeptisch leider, wo sich das Ganze hinentwickelt, aber ich lasse mich auf jeden Fall überraschen. Bin sehr gespannt. Bin aber genauso gespannt auf eure Meinung. Schreibt die bitte gerne in die Kommentare. Lasst mir ein Like da, falls euch das Scream-Franchise genauso gefällt wie mir. Und lasst mir ein Abo da, um auch die nächsten Updates zu den Filmen oder anderen Content nicht zu verpassen. Und würde sagen, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann, macht's gut. Ciao, ciao.